Madame? Madame? Tu papiers? Caro, kommst du? Nein, ich. Ihr seid deutsch. Alles gut, das ist nur ein Handtuch. Ich lege es mal drüber. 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 Was machst du hier so? Wo willst du denn hin? Lass sie doch. Ich werde mal fragen dürfen, wo sie hin will. Ich meine, ich weiß gar nichts. Ich weiß ja nur nicht mal ihren Namen. Ich heiße Louis. Ich weiß ja nicht.